von der dreifachen Geburt unseres Herrn, Nummer 2, von Max von Schenkendorf. Es strahlt aus Nebelweiten ein ferner heil'ger Schein. Zu Anfang aller Zeiten war Gott und Gott allein. Da lag er auf den Tiefen, da schwebt er auf der Flut. Die Geister alle schliefen, er war das höchste Gut. Und wie aus dichter Hülle die Morgensonne steigt, hat seine Kraft, sein Wille, den ewigen Sohn gezeugt. Das war das erste Werde, das war das erste Wort. Das schuf hernach die Erde und schafft noch immer fort. Geheimnis hoch erhaben, Mysterium groß und still, hochwürdigste der Gaben, die uns ergötzen will. Gar vielfach angedeutet wird es in Gottes Haus, doch was es ganz bedeutet, spricht keine Zunge aus. Wer wagt es auszusprechen? Wie fasst es Menschensinn? Man sehnt sich nach den Bächen der ewigen Liebe hin.